Gut. Eigentlich ist gerade neben dem Meteor, dem Zebra-Kopf. Ja, voll. Schau mal seine Zähne, Alter, das ist sicher ein Reels. Stream habe ich jetzt gestartet, ja. Alter, wenn du hinterher schaust, du siehst einfach nur T20 mit 4 1 3 X21. Alter, der X21 ist schnell der Fehler. Bro, gerade am Machen, leck. Ja, da ist schon mal wieder Schießwurst reingefahren. So. Und damit würde ich sagen, herzlich willkommen bei einem weiteren Part von GTA 5 mit mir, dem Green Jay. Mit dabei unser Rauli Krauli. Da hört mich nicht, ich muss ausschalten. Ei, Ficke! Ah, das schaltet sich schnell. Mann! Riese Interruption und was passiert? Man hört ihn nicht. Geil. Warte, ich muss schnell schalten. Oh, oh. Ja, tak, tak, tak. So, jetzt hört man mich. Grüezi zusammen. Ja, Sali, Sali. Und der Mumu ist auch da, so wie ihr hört. Kann man da überhaupt über? Ja. Wirkt schon, wirkt schon. Ich komm nicht rüber. Ah, ist nicht so schwer. Aber du kannst unter dieser Wand eh drüber kommen. Komplex. Ja, wenigstens den drei mit gegenseitig blockieren oder so. Ja, das ist wirklich Scheisse. Das wäre ein bisschen blöd, sonst mit 26 Leuten oder 27 Leuten Maximum zu da. Bisschen. Nein. Gefühlt 2% von allen Spielern da schaffen sind auf die Dach. Ja, einer drauf. Nein! Okay, Ah. Ja, Alter, du musst so eine Straße noch drauf fahren. Ich bin genau auf dieser Straße gelandet. Das, was noch am Tag Nein! kommt, das Ah, ist Ficke! Ja, Mann. Ja, da bin ich gerade dran. Ich auch. Ja, ich werd das so als Video vor allem der zweite Part. Vor allem der zweite und der dritte Part, okay? Das sind dann nur mal. Aber die Flips Nein, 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 nein. Ah. Weißt du, nebendran läuft bei mir einfach noch Vresa Playstar Numa Numa je. Numa Numa je. Numa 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 Ja, je. ACDC oder was auch immer. Ich bin jetzt gerade einfach für 1 oder 2 Minuten am Zuschauen, bevor ich dann Neverwinter wieder spiele. Mach das, Ah, mach du das. Ja, ich würde da an dem Teil würde ich nur eine Krise bekommen. Würde ich mal sagen. Du, die Sprünge sind schwerer Ja. als Ich bin auch kurz vor der Krise, Bro. Ah, fuck. Ein paar sind schon vorne, oder was? Ja, ein paar sind schon weiter. Das siehst du in 10 Sekunden dann mit dem Video. Ah, ist das der, wo Nein. die ganze Zeit einladet, oder was? Ja, Der voll. Meteor ist der Map-Abbauer, der, wo wir alle hassen. Die Map ist noch nie gespielt worden. Und bedeutet, wir Nein! sind Ah! bedeutet, ihr sind da die Versuchskaninchen. Ja, voll. Ja. Dann. Zu früh kannst du eh nicht hochziehen, weil dann würdest du sofort rausfliegen. Fick. Nee, aber weißt du, das Problem ist, es laggt bei mir hure. Ja, es ist zu viel Leute. Schlechte Verbindung. Nein, es ist einfach nicht FPS schlecht. Nein! Okay, es ist nicht schlecht. Die Leute sind schlecht. Bei mir haben zu viele Sachen, es ist Speicher von der PlayStation 5, aber dann haben sie bei mir eben. Wie viel Zeug hast du überhaupt drauf? Wir löschen ein paar Sachen. Ja, ich habe nicht so viele Spiele drauf, aber viele Clips drauf. Ja, dann lad das auf eine externe Come on! Festplatte ab. Nein! Ich hätte es fast geschafft, gehabt, Mann! Ah. Was meinst du? Kralli. Ich lösche es am besten. Wieso? Was bringt man ein Clip in GTA, wo man fast jeden Tag spielt? Keine Ahnung, dein eigenes Vergnügen, das immer wieder anzuschauen. Ja, aber In du Erinnerung etwas machst du schwelgen. fast jeden Tag. In Erinnerung schwelgen. Vielleicht hat der eine Clip irgendetwas Spezifisches, was die anderen Ja, nie ich habe haben. schon ein paar Clips gemacht aus dem Video da und nachher hochgeladen, nachher wieder gelöscht. Also nicht das Video gelöscht, sondern Clips gelöscht. Dann bist du schlimmer als eine Frau. Ja, wieso? Einfach so, wie ich es gesagt habe. Ah. Ach, verdammt. Und was, Bist du auch in der Map drin? Nein, ich bin noch nur am Zuschauen. Ich bin Neverwinter am Zocken. Das habe ich schon etwa zwei, drei Mal gesagt, glaube ich, bis jetzt. Ja, das spielt schon, aber kann ich wissen so. Oder bist du? Und bei dieser Map könnt ihr nur mit der T20er fahren, oder was? Oder XA21. Und XA21, okay. Und Nein, nicht und, oder? Ja. Besser. Okay. Du kannst ja nicht zwei Autos gleichzeitig fahren. Nein! Ah! Fuck. Fast. Hat gut ausgesehen. Nein, zu früh raus. Weißt du, wenn ich den ersten Flip richtig schön gemacht habe, dann verkackt ich zwei Jahre. Du bist ein zweiter Zuschauer. What the fuck ist das gsi? Ja, dann herzlich willkommen an meinen zweiten Zuschauer. Was das war? Man könnte sagen, zu wenig Dings, Kanten. Na, was? Ah, nein, ich hab schon gemeint, einer ist jetzt schon fertig, oder? Ups. Nein! Oh nein, das ist nicht dein Ernst, ja du Fotzenknecht, ey! Oh, dort oben kommt noch ein Wallride-Wechsel, das glaube ich doch nicht. Ja, das wird. Da musst du fast schon hure früh überspringen. Weißt du, die Straße, andere die Seite. blinkt auch so wie so irgendwie eine Behinderung, Alter. Ja, das ist absichtlich gemacht worden, dass die Leute ihre Aufmerksamkeit irgendwo anders angeht. Anstatt auf Jetzt der weiß ich, Road. wieso das bei mir so im Spiel leckt, auf deinem scheiß Blinkelement. Nicht, ja, du bist ein Arschloch. Es ist ja höchstwahrscheinlich nicht nur der Blinkelement. Ich sage ja, das sind ja noch 26 verschiedene Autos. Also, Ja, schon. es sind 26 verschiedene Spiele, die anders fahren als du. Also 25, mit dir 26 natürlich. 24. Was? 24, okay. Also 23 und 24 bist du. Alter, die Shit, weißt du, bei den Dings, bei Wallride wechseln, ich komme immer so, dass ich wie oben über die Kante drüber rutsche. Kann ich jetzt da aber nicht machen, weil die Kante unsauber ist, weil es zwei Straßen ineinander drin sind. Das ist schon scheiße. Ja, das sind halt zwei Teile. Eben, das kann ich nicht machen. Kommentierte Kommentar. Wurstwasser! Jo, was geht? Wurstwasser. Wieso Wurstwasser? Weil? Verdammt. Ja, die Map schießt mich jetzt schon nach der ersten 9 Minuten. Ich schwöre. Weißt du, der Mietje bringt mit einem Punkt auf den Punkt. Ja, schon. Jetzt hat er Doch, Naja, macht mehr euch Sinn, zwei als noch du viel denkst, Spaß. Digga. Dankeschön. Und drüber. Ein Punkt zeigt dir schon, was auf der Map alles auf dich wartet, und das muss Da nicht kommt mit sein. einem Punkt, der wo der Punkt, den ich vorher gesagt habe. No, oh. Du bist so ein Alter. Nietzsche, ich hasse dich. Voll. Ich muss ich eine Compilation machen, wo von allen Leuten, die so scheiß Maps bauen. Ja, du kennst doch den Sebastian, der, wo dich mal eingeladen hat, der Sebastian geht ja. Sein Kollege hat heute in alle 10 Sekunden, nein, das ist ein bisschen untertrieben gewesen, alle 2 Sekunden den Micha beleidigt. Wenn Micha Parkour spielt. Ist zwar hure einfach, aber egal. Ah! So, jetzt wieder Wahrheit. Nein! Nein! Ich bin zu weit gekommen! Belastend. Na, jetzt come on, Mann. Ah, ja, geil. Nein! Kommt da Ja, ja, auch noch nein, bekommen? nein, Moment. Ich hab den scheiß Wallride Flip gehabt, nach dem Wallride Flip musst du so nach dünner Straße fahren. So, Also jo, der Zaubermann, was geht, Brudi, was geht? Mein Zauberbrudi. Oh, der will mich doch verarschen, Mann. Ja, hab ich ich dem glaube, der Scheiß wird uns Block alle verarschen. Ah, Alter, Micha, verschluck dich an deiner eigenen Pisse, Alter. Das glaubt ich doch nicht. Ja was, ich bin drauf geblieben. Cranke Scheiß, cranke Scheiß. Alter, viel Spaß nach dem Wallride Flip, Alter. Ja, haben schon wieder verkackt. Mann. Weißt du, der Wallride Flip ist jetzt nicht so seine Sache, aber zuerst schon mal da der Anfang. Ist ein bisschen abgefuckt, wenn ein Flip wäre, das bringt. Aber nach dem Wallride Flip direkt schießt dünne Element, das ist schon ein bisschen. Ja, schon. Ah, Mann! Also. Ja, genau, Mann! Was hast du verkackt? Ja, mich hat's einfach von der Dings, vom Wallride abspicken lassen. Bin schön normal drauf gelandet und es findet, nein, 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 du spickst wieder weg. Ja, ich habe den Wallride Flip geschafft, jetzt ist es dünne. Wallah, das halt. Nein! Ich bin 2 Meter neben dem Punkt vorbeigeflogen, willst du mich komplett verarschen? Kleine, dreckige Missgeburt, Alter. Das dünne Fahren ist gar nicht mal so schwer, aber danach musst du durch den Scheren aussortieren und nachher kommt ein Weitsprung. Okay. Und ich bin 2 Meter ab dem Punkt durchgeflogen und noch nicht gekommen. Nein! Das ist- Ah, Mann! Ich habe im Aussortieren verkackt, Alter. Ich hab auf dem Dünnen verkackt. Also du weißt, wie das die Schere aussortieren ist, oder? Ja. Die behindertste, was es gibt. Dünne ist jetzt, wenn du es einmal gemacht hast, nicht mehr so. Alter, die Straße ist so AIDS. Ich habe finally den Punkt. Hey. Hä? Wo hin? Ja, genau, Mann, du verfickter Hurensohn, ey! Als ob. Du kennst doch da die Dings, der Looping, das Looping-Element, oder? Ja. Ja, der ganz breite, die drauf musst du dich einmal während dem Fahren drehen und nachher rückwärts fahren. Fuck. Willst du mich verarschen, Alter? Ich weiß nicht, ja, das ist schon schwer. Oh. Nein! Ah! Dann. Dass du mit ja noch nicht fertig bist, wundert mich. Statt dass du nur nach der ersten paar Minuten. Ja. Ich wechsle. Danke, Mietje, dass du nichts gesagt hast. Komm, bleib dran. Wer kommt auf so ein Scheisselement, Alter? Komplett verarschen. Ja, komm. Nein. Mist, Ja, Mann! Nein. Jo, das war's für mich. Ciao. Ja, ich lief jetzt nicht gleich, wenn es so weitergeht. Aber geil von dir, dass du wenigstens mitgemacht hast. Wo blieb du? Halt Fehlgeburt, Alter. So ein Scheiß. Missgeburt der Kinder, Alter. Bei mir ist auch oft so, dass du beim nächsten Mal scheiße gehst, ins Handy ins Wasser geht, mein Gott. Ich geh schnell pissen, ich kann. Oh. So, bin wieder da. Ja. Bin immer noch ein bisschen abgepisst. Ja, ich auch. Ja, aber du musst nicht so Bremse-Scheiße machen. You're looking good. Oh mein Gott, ich habe den Trick rausgefunden. Ich habe die ganze Zeit mit Handbremse gemacht, aber brauchst du nicht mal. Ja, so dumm. So, ah, fuck. Aber jetzt, wo ich weiß, wie es geht, reg ich mich nicht mehr so fest auf bei dem. Ah ja. Das ist komplex. Ah. Computer, bitte. Oh mein Gott, ich hasse endlich. Bitte kommt das so mit dem Wagen. Ah, endlich, ich habe den Schießpunkt. Ah, direkt bin ich auf 9. Platz. Easy. Ah nein, das Hä? ist die Map. Wie geht das? Moment, Ah, ich glaube, ich weiß wie. Ja, ich weiß, aber jetzt musst du noch perfektionieren. Alter. Aber das ist ein geiles Element. Was machst du eigentlich jetzt für eine Map oder was machst du sonst? No way. So, bin wieder da. Ja, geil. Hä? Ich habe mit dem größten Anschwung wie möglich ist das geschafft, aber es geht nicht, ich komme nicht zum Punkt an. Ja, geil, jetzt geht er mal runter. Mietja, du kackfressende Spast, Mann. Endlich. Es ist unmöglich, ob das Element kaputt macht. Ja, ich will schon, dass das Element verbaut, wo das kann kaputt geht, die Barriere, oder? Mhm. Und das ist jetzt jeder kaputt und jetzt kann man nicht mehr drüber fahren. Weil gibt so Legende, die dagegen gekumpelt ist. Also fürs daran scheitert, weil der Mietja nicht einberechnet hat, dass es Menschen gibt, die das kaputt machen. Tja. Aber das muss man ja wissen, dass das Element kann kaputt gehen. Ah nein, da kann man nicht drüber, okay, ist alles gut. Ach, das ist ein bisschen Rückwärtsfahrer. Ah, das Auto ist auch klein zum Fahren. Oh nein, Wallride-Sprung. Oh ja, geschafft. Oh, was? Zwei Wallride-Sprünge ineinander? Willst du mich verarschen? Mietja! Nein. Oh. Ich will schon mich komplett verarschen, ich muss zwei Wallride-Sprünge aneinander machen. Es hat nicht nur ein Teil dazwischen, sondern es kommt direkt nacheinander. Ja, du, so Sachen kann's geben. Ja, erst ist es. Ja, ich habe wenig geschafft. Aber gut, schon. Ja. Ich bin 8. 8 von 17. Nummer 17 sind. Geht dann mal leid. Mann. Ja, ist logisch gsi, dass da jetzt so Wallride Sprünge kommen. Natürlich. Wie? Das ist so ein Ding, so, weißt du, der Dings, der Wallride, der kleine, wo schräg ist und du kannst nicht hoch abkumpen. Ich komme so hoch ab, es geht, ich komme nicht an, ich komme nicht an die Straße an. Nein. Super. Jetzt hör doch auf mit dem Scheiß, Mann! Hab ich verpasst. Ja, die ganze Zeit überdreht er aus dem Nichts. Schon wieder! Alter! Lass mich raten, es ist ein Media Map, oder? Nein. Ah, schade. Solche Maps spiele ich in nächster Zeit nicht. Boykottieren nicht, ja. Na. Wie ist das singen, wenn du streamst? Eine gute Idee gewesen. Bitte clip das nicht. Don't do it. Es ist im Stream drin, mehr muss nicht sein. Ich lösche auch den Stream. Ja, und dann nehme ich dir direkt alle recht. Ich habe da drüber das Stream gelöscht. Nein, ist ein Witz. Wenn ich ernsthaft meine Daten wieder ändere. Ich habe genau nicht verstanden, wie es gerade ist für mich. Ich mit Daten. Muss ich ernsthaft meine Daten wieder ändern? Wieso wieder? Da, wirklich, Alter. Einfach Schnauze. Also ich gerade ein bisschen geleckt. Dann gern nochmal. Einfach Schnauze. Das glaub ich doch nicht, elende Fickfresse, verdammt. Es geschafft. Das glaube ich doch nicht. Alter. Du kannst doch da die Dings, die Schanzen, wo noch so Stacheln drin haben, oder? Du, drei von denen musst du grad durchfahren. Ah. Der Mietja hat seine eigene Map verlassen. Nein, das ist nicht möglich. LOL! LOL! Jerk. Piece of shit. Cover me, all right? So, bin wieder da. So. Der Miet hat seine eigene Map verlassen und den Stream Let's do beendet. This, buddy. Whoa! Shit! Damn! So Legende. Digga, der NPC vor mir ist jetzt wirklich die ganze Zeit einfach straight zurückgefahren, wieder Vollgas in die Wand, zurückgefahren, wieder Vollgas in die Wand. Jetzt ist er ausgestiegen, zuerst ein bisschen hässlich rumgestanden und jetzt läuft er einfach weg. To get fired. Wasn't a lot of room. Ja, schau, du kennst doch die Spike-Wand, oder? Wo du so musst fahren. Dann kommen vier am Stück nacheinander. Vier. Keine Ahnung, welche du meinst. What was that? And what exactly is that you're doing? I'm gonna Und kill ich you! schaff gerade mal die erste knapp. You wanna dance? Das ist ja ja auf mich. Idiot! Dummy. Weißt du, die Bullen machen einfach nichts. Für uns. Oh yeah, that'll do it for you. Ja, aber Cops GTA sind ja auch ein bisschen behindert. Let's do this, buddy. I will end you. Piece of shit, idiot. Dickhead. Dummy. Asshole. What? Die! Dankeschön, geht ja. Waste of skin. Das ist zwei schon beendet, Alter. Willst du mich verarschen? Criminal. Du wirst 13, 20, 5. Na. Schießwand ist nicht mehr so schwer, wieso kann ich das nicht? Ja, hast du noch gute Stuntrennen, die ich noch nicht kenne? Nein, ich habe schon lange keinen mehr. Also ich habe auf Meteor Maps, aber ich glaube, das ist schon nicht spielen. Und ich habe kommentiert den Kommentar. I love Kingstar, Kingstar. Yo, was geht, Kingstar? Was machst du? Hi. Und GTA spielen. Nach was sieht's denn aus? Ja, die sind auch von Media, die. Oh, du verbranntes hier. Schon geschafft, ja. Ja, dann probieren wir doch nochmal die da. Ist jetzt einfach meine Musik ausgegangen, mit dem Lied ist es einfach ausgegangen. Ja. Aber wenn ich es jetzt wieder einschalte, würde ich den ganzen Clip versauen. Boah, ich merke gerade, jetzt ist es so warm in meinem Zimmer, ich muss dringend da mal ein bisschen Fenster auf. Ich habe noch 25 Grad. Ja, meine Achseln stinken. Das heisst, es ist zu warm und ich muss Deo benutzen. So, Punkt zu Punkt GTA. So genau hast du es nicht wollen wissen. Ich weiß, darum habe ich es dir so genau gesagt. Meine Freunde von Freundeliste. Machen wir. Wo haben wir da? Hä? Wo haben wir da? The fuck? The fuck, was ist da los, Mann? Du Hundesohn. So, habe ich dir Einladung geschickt. Ja, ich bin aber immer noch wieder Dings. Der Meet. Ah was, du bist immer noch dort drin? Ah. Okay. Wer baut vier von deinen Schießteilen nacheinander, Mann? Der Mietja. Weiß zwar nicht, was du meinst, aber glaub mir, es ist der Mietja gewesen. Ja, ist schon logisch. Ist das logisch? Oder denkst Deine du nur, dass das Pissenalke, Alter. logisch ist? Wir sind erst eine Stunde an dieser Map. Und ich bin erst mit Punkt 13 von 25. Immer noch. Zwei haben schon beendet. Wow. Komplett flachsen, Mann. Oh nein, I remember this map, das ist nicht die gewesen, die ich gemeint habe. Egal. Oh, wir Nein! Wo? Wo? Ich habe vorher nur das erste Teil geschafft, jetzt schaffe ich nur das zweite und den dritten gebracht, Alter. Ja, da bin ich noch 2 Stunden dran. Alter, ist das Ossi wäre, wenn nachher irgendwie vier Leute rein sind nach der Countdown wird runtergehen und ich will es nicht schaffen. Das ist einfach so drüber. Und dann spiele ich dann mit Maps. Musst halt schauen, dass du einer von diesen vier bist. Es sind acht vor mir. Ich glaube, ich schaffe das nicht so schnell. Nur die viele Punkte zu schaffen. Bist du mir, machst jetzt alles First Try. Und ja, denkst aber auch nur du. Ja, locker. Ich hätte mich jetzt schon verkackt. Die Irgendwie will ich das First Try schaffen, das Spirale-Schießteil. Spirale Stoff-Schießteil da. Ja, einfach First Try halt. Durchfahren. Digga, es sind vier, eins nach, nur eins wäre das würde mich nicht jucken, aber es sind vier Einfach nacheinander. Nur durchfahren. Es juckt mich nicht. Einfach durchfahren. Digga, die nächste Map, wo ich extra so etwas mich richtig wert ab. Weißt du genau, was ich meine? Was Ja, ich für nicht mich schaffe. Gibt es da eine ganz einfache Lösung, um dort durchzukommen. Handy füre nehmen und rausquitten. Oh. Ich hoffe so, dass du einfach auf der Straße geschlagen wirst mit dir. Egal von wem, wird einfach geschlagen. Okay. Ich gebe dir den Auftrag, wenn du rausfindest, wo der Mitya wohnt und ihn kannst schlagen, gebe ich dir 10 Stutz. Das ist viel zu Nein, für wenig. Nein, für den Mitya lange das. Nö, das ist zu wenig. Ich wette, das ist einer, der zu den Bullen rennt, darum das ist zu wenig. So viel, dass du, wenn du das Gefängnis kommst, dir frei kaufen kannst. Tja, dann habe ich ja gar nichts davon. Oh, verdammt. Oh no. Da hat irgendwie Was? Wirklich? Polizei oder so bei dir im Hintergrund gehört. Ja, ich wohne in Seebach, was erwartest du? Einiges. Ah, du Dreckige. Ja, vergiss du. Nein! Hey, irgendetwas dich kaputt machen, aber ich weiß nicht was. Dann sprang das Auto in die Luft. Ja gut, das geht ja mal da ist. Ja, du bist immer noch auf der Map. Geh doch einfach raus. Nein, ich will nicht raus, ich den Scheiß schaffen. Egal, wenn ich 3 Stunden dran bin, ich will den Scheiß schaffen. Ah, das hat weh da. Aua. Alter, wäre schon immer Axel Voss oder Mitya? Ich glaube eher Mitya, Mann. Was? Keine Ahnung, das ist irgendwie random gewesen. Ich hab grad irgendetwas gesehen, was mir eingefallen ist. Okay. Ah, übrigens, meine lieben Zuschauer, das da ist das neue Auto. Ja? Nur falls ihr euch wundert, was für ein komisches Ding ich da fahre. Diese neue Auto. Ist schon aus, ne? Hä? Neue Auto. Neue Auto. Ja, sehe ich schon draussen. Ja. Und was ist eigentlich beim Casino jetzt für ein Auto? Der ein Dinka Chester Classic. Okay. Sollte ich auch mal gut drehen wieder. Ja, eh. Mann. Weißt du, Mitja ist so behindert und liebt seine eigene Map, Mann. Die einfach nichts kann. Was ein Lappe das. Jetzt schwöre, Alter. Oh. Ja, fährt sich aber schon gut, das Ding. Auch ein bisschen gewöhnungsbedürftig, aber ganz okay. Da ist jemand mufflig, wie es tönt. Nein! Wieso willst du eigentlich halb rum? Ich? Ja. Ich war nur am Einatmen gewesen. Ja, wieso ist ein Nilpferd, Alter? Ja. Ich habe ich auch gerade gefällt, kurz vor dem Punkt. Das Recht habe ich so rumzustöhnen wie ein Nilpferd. Alter, ich bin so Schist, genau eine Schicht unter Was der kommst du Map. mir eigentlich so anfickermässig, du kleiner Spastenwichser, du? Ja, wenn ich die Schiss-Map Nein, so musst du mir nicht kommen, Alter. Sonst komme ich vorbei und schieb dir eine Oberschiene in den Arsch. Ja, sagt Pferdearschloch zu mir. Aha. Oi, Alles klar. Pferdearschloch. Eine Oberschiene soll es sein. Ja. Ja. Ich muss etwas suchen. Wo haben wir? Ja, genau. Da runter und da muss ich rauf. Du Dreckige. Mann. Ich könnte so viele Leute ihn abonniert haben, wenn er so Scheiße macht. Ja, nicht. Vielleicht stehen sie auf seine Scheiße. Wenn ich mich nachher vielleicht mute, ich vielleicht mich konzentrieren. Ah Mann, und ich bin gerade rausgeflogen. Komm on. Hä? Wieso kann Mumu da durchfahren und ich kann das nicht können? Jetzt hat's bei mir dort oben einfach bremsen. The fuck? Und wo Mumu da letztes Mal durchgefahren ist, dort hat er einfach so können oben über die Bremse drüber fahren. Und jetzt hat's die Bremse? Was soll der Scheiß? Ich mach alles nicht, was wir machen. Was murmelst du? Machen ist am Krieg, ich alles nach Gras umziehen. Ist doch geil. Ich habe es fest wegen dem bin ich jetzt nicht so gut. Ich schmeckt nach Spaghetti. Ja, das passt auch gut zusammen. Ja, Also nein, jetzt schmeckt es nach Spaghetti. Ich habe so nach Hand, aber es schmeckt nach Spaghetti. Weird stories here. Oh, Und jetzt hoffen wir mal das Beste. Mann. Das ist jetzt aber nicht dein Ernst. Weißt du was? Fick deine Mutter, ich hol mir den Punkt jetzt so. Ja, nämlich. Weißt du, dass ich überhaupt noch nicht einen Controller bemerkt habe, ist das Wunder nach einer Stunde. Und irgendwie Tja. 20 Minuten an einem Punkt. Fuck you, nicht wegstellen. Oh, sagt er mir fuck you zurück, diese Hurensohn. Nein! Come on. And then try this again. No. Mann. Du kleiner Hundesohn. Das ist doch nicht dein Ernst. Ey, Mädchen, ich hoffe so, dir schießt irgendjemand in den Fuß, Alter. Wundert mich, dass er das selber noch nicht gemacht hat, um sich vom Dienst zu befreien. Ich glaube, er geht sogar gerne ins Militär nach so viel. Nein. Toll. Wo schnarzt? Ja. Bist einer? Nein. Schade. Dann sterb ich mal. Ah. Miete, du kleine dreckige Missgeburt, Alter. Ich verbrenn dich. Ich habe schon wieder versaut, ich glaub's ja nicht. Also die letzten Supersportautos, die rausgekommen sind, sind eindeutig besser gewesen als der. Ist nicht schlecht natürlich, aber halt ein bisschen wie ein T20, würde ich sagen. Ah, jetzt verfickt die Scheiße, das verfickte Drecksschild, Mann! Ja, weißt du, Miete hat bei verschiedenen Elementen zwei ein, dass so komisch farbig ist und so. Hätte einfach doppelt so lang können machen, dafür doppelt so einfach. Das wäre angenehmer. Muss ich nur 10 Jahre ein Punkt sein. Ich komm da einfach nicht weg. Was soll der Scheiß, Mann? Ey, Mietja, ich hoffe so jemand, dass er den Hals in schießt, Mann. Und dann schlafen ist mein Glück. Ja, endlich! Scheiße. 8000 Jahre noch. Ey, ich habe langsam keinen Bock mehr, Mann. Mag's nicht mehr. Scheiß Mietja, Mensch. Nein, ich hör auf. Keine Lust mehr. Was? Ja, ist mir doch scheißegal. Alter, ich verpiss mich, ich hab keinen Bock mehr. Hör auf mit dem Ab. Ist doch gut. Ja. Achso, er meint ja ganz so. Okay. Ja, hat er jetzt Rage quittet oder was? Jo. Aber wie viel Mal habe ich ihm gesagt, er soll aufhören? Tja, du, wie viel Mal habe ich ihm vorher gesagt, dass ich nicht mehr mit dem zocken bin? Wegen? Er lässt nicht zu, habe ich das Gefühl. Achso, ja gut. Ja, das hat etwas. Und wie läuft's in Neverwinter so? Ja, sehr gut. Sehr gut. Okay. Oh, okay, das ist geil, aber was macht der andere? Ah. Oh, nächste. Ah, das ist eigentlich nicht schlecht, okay. Aber wo ist der andere YouTuber? Wie hat das im Damage gespielt? Ja, was? Ist das nicht dein Ernst? Digga, ich komm da nicht mehr weg. Auto ist zu flach. Ich halte die ganze Zeit am Wallride ab. Jetzt ist gegangen. Oben drüber, okay. Hey. So. Toll. Aber Mann! Licht. Nein, da. Abgefuckt, die Scheiße, Mann. Und ich hab's wieder verpackt. Es ist mir schon klar gewesen, als ich aufs Gas gedrückt habe. Toll. Nein, Mann. Nein, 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 zieh auf. Du verdammt Scheißauto, Mann! So. Und für mich wäre es das für heute auch gewesen mit GTA. Ich habe keinen Bock mehr. Danke fürs Zuschauen. Vielleicht mache ich nachher irgendetwas anderes. Keine Ahnung. Wahrscheinlich, aber GTA sicher nicht. Also, ciao zusammen. Peace.